Oh Zeit, mach doch keiner... Das macht doch keiner. Guck einfach, einfach, einfach drauf hin ... Du, du willst lesen. Hahaha... Das klappt ja wirklich perfekt, ne? Go, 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 go! Go, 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 go! Yes, yes, yes! One more quickly! Nice. Nice. Hinter euch! Digga, was ist das denn? Was? Digga, was er wirklich ist. Er ist blind. Fuck, you push me. Mit, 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 mit. Fuck. Digga, sag immer. Fuck. Das ist der übel Sex gerade. Ja, ich bin unter Stress, Mann. Ich bin unter Stress, okay. Kaum, die Plant. Ich glaube, ich hab ihn. Warum ist das... Ja, du kriegst meine. Das ist nur fair, gib mir ne Negev. May we be safe from the world? Ja, der gibt mir die Scheiße halt, Mann. So ne Dreckswaffe. Weißt du was? Hier, guck mal. Ich bin schon wieder verdreckt. Digga, ich bin... Digga, das spielt auch mit mir. Oh, so. Ja, okay, ich komme. Was wollen wir spielen? Wer hier ist? Ah. Ja. Pizzle, pizzle. Behind you. Oh my god. Lol. Bist du blöd? Was? Hä, wer hat gewonnen? Ich hab gewonnen. Hä, wie dumm war der Mann nochmal. Ja, es ist nur entschieden. One coming for you, coming for you. Shit, what the fuck. Kann man auch mit Messer machen? Ja, kann man. Oh scheiße. Äh, was mach ich jetzt? Ein Zug. Digga, du hast gewonnen. Ja, ja. Hey, mach Junge. Mach. Spiel das Spiel zu Ende. Wann ich rauskicken? Nö. Mit's Friend, I think. Natürlich sind wir Freunde, als ob wir random einfach so... Ja, warum? Ich hab das auch schon mit randoms gemacht. Das ist das einzige lustige auf der Map. Beide sind in's Hütte. Wixi, Wixi. 10 Sekunden! Was, du Baller? Oh, du bist gemolled. Dings! Ohhhh. Duck dich, duck dich! Ich bin auf dir drauf. No fuck, really? Why don't nobody watch? Der ist auch in den Spot, oder? Egal, bleib mir. Jaja, deshalb glaube ich tot jetzt. Jaja. Ich hab getankt. Spot apps. Das ist so dumm. Bleib mir. Bro. Not bad. Das ist so dumm. Ich hab den Kopf in denemällten. Ich hab den Kopf gut da. Wie ist die Ruhe.